don't fuck what you heard. So, ja, hallo. Hallo. Rüdiger wieder hier, hallo. Ich glaube, ich muss den echt mal einbauen. Also den Original Rüdiger. So, und damit heiße ich euch herzlich willkommen zurück zu Let's Play Tsunemiko Project Diver F Second. Heute mit Kokoro. Kokoro heißt übersetzt Herz. Und das Lied kennt man eigentlich auch. Scheiße! Scheiße! Ich hab da was vergessen! Scheiße! Scheiße! Ich bin gleich wieder da. Einen Moment bitte. Scheiße. So. So, da bin ich wieder. So, ja. Hab ich was vergessen zu machen. Deswegen hatte ich extra einen Timer drin. So. Ja, Kokoro. Ich kenne die genaue Besetzung auch nicht. Aber ich denke mal, so schwer kann das ja wohl nie sein. Also so. So. So, ja, ne? Ich weiß nicht, was ich sagen wollte. Damit reagiert dieser Controller schon wieder nicht. Also ich weiß ja, dass er fast leer ist, das sehe ich ja, aber... Was hatten die jetzt mit meinem Kabel gemacht? Schatzepapas, bitte nicht mehr mein Kabel so aufwickeln. Es gibt etwas, nennt sich Kabelbruch. Nein! Ach scheiße, da war ja was. Jetzt hat er es wieder. Mann. Ein bisschen was von, hier. I couldn't run, genau, es war ein Herz. Hier, Zauberer von Ass. Die Szene aus irgendeinem Film. Ich glaube aus einem Tim Burton. Auch ein bisschen was von Pinocchio, ne? Puppe, die zum Leben erwacht wird. Den Sohn, den ich nie hatte. Genau, The Tears Won't Stop. Boah, aus welchem Film gibt es denn noch? Ich glaube, es ist aus einem Tim Burton. Oder einer mit Johnny Depp. Ich muss gerade irgendwie an Edward mit den Scherenhänden denken. Aber... Oh Mann. Das? Nee, war das? Aus irgendeinem Film gibt es, wo einer rumläuft. Ich hab's vergessen. Scheiße. Oh, und bei The Gray Man war es dabei. Den Anime, falls ihn jemand kennt. Mit der Puppe, die für den kleinen Jungen gesungen hat.
der dann irgendwann erwachsen wurde und dann immer noch in dieser Geisterstadt gelebt hat. Das war noch in einer richtig frühen Folge, war das. Gab es eine Stadt? Also für die, die jetzt nicht wissen, was ich meine. Das kann ich jetzt gar nicht lesen, was da steht. Gab es eine Stadt und die war irgendwo voll belebt und da gab es halt eben die Roboter, die gesungen haben. Und oh, ich krieg das gar nicht mehr zusammen. Einfach mal nach D.Greyman, also ich weiß auch nicht, warum das so heißt. Fairy Dress. Okay, einfach mal gucken. Der Anime ist recht cool. Ich habe ihn zwar bisher noch nie zu Ende geguckt. Ich muss aber Folge 50 oder so, hatte ich keinen Bock. Eraser Zero. Darauf freue ich mich ja richtig, auf das Lied. Und da drauf. Finde ich persönlich sind richtig coole Lieder. Aber nur meine Meinung. Ach Quatsch, ich vergesse es immer wieder, dass ich an den Job muss. Naja, gut. Also man kann gar nicht mehr als eins kaufen. Das wäre nämlich ziemlich lustig, wenn so einfach mal so ein Kostüm so 10-mal kaufen. Warum auch immer man das tun sollte. Aber hey. Das Fairy Dress. Da ist es ja. So. Nee, ich will schon spielen. Dankeschön. Gott, man sieht das gar nicht auf diesen hellen weißen Hintergrund. Damit habe ich jetzt gar nicht gerechnet. Man merkt schon, ich rede ein bisschen leise. Es liegt daran, dass es... Also ich möchte jetzt nicht sagen, spielt in der Nacht ist, aber mein Power schläft schon wahrscheinlich. Zumindest ist es ziemlich still im Haus. Was mich ehrlich gesagt wundert bei ihm für eine Samstagnacht 10 Uhr. Ich spiele ja echt gern das Spiel, muss man ja dazu sagen. Also wenn ich Bock auf habe natürlich. Sonst würde ich ja nicht aufnehmen, wenn ich keinen Bock hätte. Aber für jemanden wie mich, der eigentlich, wenn er irgendwie unterwegs ist, Kopfhörer hat, eigentlich nur Metal hört. Und dann natürlich sowas denn spielt, das ist ziemlich merkwürdig. Also so von Anfang an.
weiß gar nicht, was ich dir jetzt erzählen soll, weil es ist eindeutig, was es in diesem Lied geht. The robot who had found her Kokoro, Pushmaker was short-lived. Her Kokoro was far too big for her, unable to withstand the weight. Her circuits overloaded. She was broken beyond repair. It was then that her face broke into sense. Sie ist dran kaputt gegangen. Lese ich das gerade richtig? Sie ist dran kaputt gegangen. Okay. Ich frage nicht nach. Ich frage einfach nicht nach. Machen wir weiter auf hart. Ich weiß gar nicht, was ich jetzt erzählen soll. Vor allem kann ich ja nicht großartig laut werden. Ich hoffe, man versteht mich überhaupt, aber davon gehe ich mal stark von aus. Abgesehen davon, dass ich eh nicht so viel rede, wenn die Lieder laufen. Teilweise. Ich konnte das gar nicht auf einem Beat abstimmen, gerade diese Sterne. Das war ziemlich merkwürdig. Sieht man, dass ich heimlich geübt habe. Gestern eine Stunde lang. Alter, was? Das habe ich hingekriegt? Holy shit. Ich habe es echt kommen sehen, dass ich auf den letzten zwei Noten verkacke. Da bin ich jetzt irgendwie überfordert. Jetzt sehen wir uns einmal, was passiert, wenn wir die Chance Time nicht schaffen. Es passiert irgendwie nicht viel anderes. Außer, dass man das jetzt aus einer anderen Perspektive hat. Also ihr Gesicht verblieb in einem Lächeln und das war dann für immer so. Traurig? Raspberry Fox. Okay. Dann versuchen wir es nochmal auf
extrem. Ach, Meteor. Okay. Ich glaube zwar nicht, dass ich das hinkriegen werde. Also auf den Standard vielleicht gerade so, aber. Gut, mal gucken. Gelle? Wie ich mich jetzt so anstelle. Vielleicht gar nicht so doof, mal sehen. Ich verkack's schon auf den ersten paar Meter nicht. Ich kann das gar nicht zuordnen. Alter, wie alt bist du? 3? Ich probier das jetzt nochmal. Ich hab überhaupt keine Ahnung, wie ich... Ich muss gerade mal kurz lauter stellen. Tut mir leid, wenn man das dann vielleicht doppelt hört. Ich muss den Beat hören. Echt jetzt? Ich hätte das schaffen können. Ich glaube nicht, dass ich das noch hinkriege. Ich habe das noch geschafft? Holy. Leck mich am Arsch. Aber ganz knapp. Ich hätte jetzt am Ende keinen mehr verkacken dürfen. Nice, hätte ich nicht gedacht. Da könnte ich ja schon mal so ein bisschen... Stolz auf mich sein. Super, dann kann ich jetzt nämlich auch... die Lautstärke ein wenig runterdrehen und dann sehen wir uns das nächste Mal bei Break It, Break It.
Ein Lied von Maiko. Miko. Whatever. Hatten wir lange nicht mehr. Dann bis zum nächsten Mal. Tschüss.